In dem Video zeige ich dir 3 Möglichkeiten, einen einfachen Lagerfeuerrhythmus viel interessanter zu gestalten. Und ich bin mir sicher, mit diesen Änderungen wirst du auf der nächsten Party oder am nächsten Lagerfeuer garantiert punkten. Los geht's! Jeder, der schon mal ein paar Lieder auf der Gitarre gelernt hat, kennt ihn wohl, den Lagerfeuerrhythmus schlechthin. Ich spiele ihn einmal. 1, 2, 3, 4. Der Rhythmus passt bei extrem vielen Liedern im Viervierteltakt und diese Lieder sind einfach der Großteil unserer Musik und genau aus dem Grund ist der Rhythmus auch so beliebt. Aber wenn du den Rhythmus schon ein paar Mal gespielt hast und mehrere Lieder damit begleitet hast, wirst du vielleicht merken, boah, irgendwie klingt es relativ schnell ein bisschen fad. Und bevor wir den Rhythmus jetzt dann ein kleines bisschen aufpeppen, ist es wichtig, dass wir uns den Rhythmus mal genauer anschauen und vor allem auch den Rhythmus aufschreiben, denn wenn man das Ganze hier auf dem Papier dann auch sieht, dann fällt es wahrscheinlich leichter, die Sachen umzusetzen. Also, wir haben einen Viervierteltakt und ich schreibe Folgendes auf. Keine Angst, wenn du diese Zeichen nicht kennst, ich schreibe übrigens sehr hässlich, aber ist leider so. Also, wir haben im Viervierteltakt 4 Zählzeiten, die 1, die 2, die 3 und die 4. Und hier ist es jetzt so, auf die Zählzeit 1 wird eine Viertelnote gespielt, also das soll quasi eine Viertelnote sein, die klingt bis zur 2. Und die Zählzeit 2, 3 und 4 werden jetzt jeweils in 2 Schläge unterteilt, das sind dann Achtelnoten. Die kennzeichnet man dann mit einem Plus, spricht man auch und. Also 1, 2 und 3 und 4 und. Ist noch nicht ganz der Rhythmus, wenn ich das jetzt aber spielen würde, klingt das so. Achtung. Zähl mal 1, 2 und 3 und 4 und. Und es ist jetzt hier so, ich spiele die 1, also alle vollen Zählzeiten spiele ich von oben, das ist das Zeichen für, ich spiele es von oben nach unten und alle uns spiele ich von unten nach oben. Voilà, nochmal, Gitarre knarzt. So, und jetzt mache ich hier einen Bogen. Der Bogen bedeutet, ich spiele die 2 und ganz normal an, aber die Zählzeit 3, die spiele ich nicht extra an. Die klammer ich jetzt mal ein, da denke ich mir diesen Abschlag. Knarze Gitarre. Okay, Achtung. 1, 2 und 3 und 4 und 1, 2 und 3 und 4. Das ist jetzt unser Lagerfeuerrhythmus, den fast alle automatisch spielen. Ich mache mal schneller. So, und den wollen wir jetzt interessanter gestalten. Total einfache Möglichkeit ist, auf die Zählzeit 1, ich markiere sie hier mal, die Bässe zu spielen. Ich mache ein B drunter, ist keine offizielle Schreibweise, aber ich spiele jetzt mal auf die Zählzeit 1 nur den Basston an. Alles andere lasse ich gleich. Übrigens, ich habe G, E-Moll, C und D als Akkordfolge. G, E-Moll, C. Oh, jetzt klappt es selber nicht, sorry. Ja, erfordert ein bisschen Training, dass man hier die Basstöne trifft. Und du hast ja gerade gemerkt, bei mir, ich habe es auch nicht gekonnt, liegt aber vielleicht auch dran, weil ich immer auf die Kamera hier schaue, ob alles im Bild ist und mich auf mehrere Sachen gleichzeitig konzentriere. Vielleicht ist es auch noch eine Ausrede. Gut, aber dadurch können wir das Ganze schon mal interessanter gestalten, nur durch das, dass wir den ersten Schlag wegnehmen und hier nur den Bass spielen. Und was ganz wichtig ist, beim zweiten Schlag versuche ich dann nicht wieder, oder bei den anderen Schlägen versuche ich dann nicht wieder den Basston zu spielen, dass der quasi so drunter schwebt. Also während die anderen klingen oder gespielt werden, schwebt der Basston weiter. Achtung.
merkst das, ich spiele den nicht nochmal neu an, weil würde ich das machen, würde es so klingen. Klingt nicht gut. Ich will, dass der Bum, Bum, dass der da drunter schwebt. Achtung, Bum. Das heißt, bei den anderen Schlägen spiele ich dann eher so die 4 Saiten. Also ich versuche quasi die Bassseite nicht nochmal anzuspielen. Gut, Nummer 2. Ich versuche jetzt die Zählzeit 2 und die Zählzeit 4 zu betonen. Und das ist im Endeffekt nichts anderes, was ein Schlagzeug bei so einem ganz normalen Standard-Rockbeat spielen wird. Achtung, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. So, das heißt, ich will jetzt auf der Gitarre auf 1 den Bass, das ist der beim Schlagzeug die Bassdrum, und auf 2 und 4 dann so einen betonten Schlag. Ja. 1, 2, 3, 4. So, was jetzt viele Leute machen, oder ich mache es jetzt einfach mal, bevor ich es erkläre. So sollte das dann klingen, oder so klingt es bei mir zumindest. Was jetzt viele Leute machen, ist Folgendes. Das heißt ja Betonung, also wird hier irgendwie Mords reinkaut. Und genau das würde ich vermeiden. Ich würde nach wie vor versuchen, den Bass unten klingen zu lassen und hier nicht mehr anzuspielen. Das heißt, wir spielen hier automatisch alle außer die Bassseiten. So, und dann würde ich versuchen, hier bei den betonten Schlägen wirklich die überbleibenden Saiten alle zu spielen. Und jetzt kommt eigentlich der springende Punkt. Die Betonung entsteht, indem ich auf die Uns auf gar keinen Fall versuche, alle Saiten anzuspielen, sondern nur, ich sage jetzt mal so die oberen beiden vielleicht. Also ich nenne es auch immer Trennung in Register. Versuch wirklich bei den Uns nicht alle Saiten zu erwischen, weil das klingt außerdem auch richtig komisch. Achtung, ich mach mal. Die Aufschläge sollten, um das wirklich so ein bisschen zum Grooven zu bringen und interessanter zu gestalten, keine vollwertigen Schläge sein, sondern eher das da. Und dann sticht automatisch die 2 und die 4 raus, weil der bleibt übrig, der bleibt übrig. Hier spielen wir nur einen Bass und ansonsten sind es nur Schläge von unten nach oben. Und wir schaffen quasi die Betonung, indem wir bei den anderen Schlägen weniger spielen und nicht einfach noch lauter reindreschen. Das klingt oft sehr unangenehm. Und dann klingt es so, Achtung. Bei meinen Aufschlägen spiele ich nur die oberen Saiten, nie so. Ich mache mal schneller. Und das klingt doch jetzt schon nach viel, viel mehr anstatt dem da. Achtung, ich wechsle. Yes, da klingt das Ganze viel mehrschichtiger, mehrdimensionaler oder irgendwie so. Also ich trenne quasi im Bass betonte Schläge auf den mittleren Seiten und die hohen Seiten. Und dadurch ja, lebt das Ganze auf. Bevor wir jetzt noch eins draufhauen, wenn dich diese Art zu spielen interessiert, wenn du sagst, ich bin jemand, ich kann Songs rudimentär begleiten, aber irgendwie klingt mir das auf Dauer alles zu langweilig, ich brauche Möglichkeiten, um das interessanter zu gestalten, dann habe ich was komplett Neues. Ende September und Anfang Oktober erscheint mein nagelneuer Kurs, der Begleitfuchs. Ich würde sagen, der ist auf diesem Gebiet wirklich einzigartig. Es ist mehr oder weniger ein Stillexikon mit
bis zu 20 verschiedenen Stilen. Also ich habe 20 Module aufgenommen und in jedem Modul behandeln wir einen Stil, wie jetzt zum Beispiel das hier, so dieser typische Country-Lagerfeuer-Stil, aber es gibt alles mögliche, vom Folk über Reggae, über Pop, über ein bisschen angejazzt, also mehrstimmige Akkorde und so weiter. Und der ganze Kurs ist, wie gesagt, so eine Art Stillexikon und es ist immer aufgeteilt in, man hat eine einfachere Variante, man hat was man ein bisschen draufsetzen kann und man hat eine fortgeschrittene Variante. Also es ist in verschiedene Schwierigkeitsgrade eingeteilt und da steckt, also da habe ich jetzt 2,5 Jahre dran gearbeitet und es ist quasi so, nicht versucht, sondern ich glaube, mir ist es gelungen, mein ganzes Begleitkonzept in diesen Kurs reinzubringen. Ja, wie gesagt, das Ganze ist nagelneu, ist auf dem Gebiet einzigartig. Es ist jedes Modul auch immer mit konkreten, bekannten Songbeispielen verknüpft. Man darf ja keine Songtutorials in den Kursen machen, aber ich habe ganz oft die Akkordfolgen von bekannten Songs genommen und die Techniken, die ich da anwende, sagt dann, das kannst du bei dem Lied 1:1 anwenden, bei dem. Also es gibt zu jedem Modul konkrete Songbeispiele. Gut, das Ganze startet Ende September, Anfang Oktober. Es gibt unten in der Videobeschreibung eine Warteliste, da kann man sich eintragen. Wenn du dich da einträgst, dann wirst du auch informiert über die ganzen Konditionen und so weiter. Ich kann nur so viel vorab sagen, das wird beim ersten Mal, also bei der ersten Veröffentlichung, ein Kurs, den man quasi einmal bezahlt und für immer behalten darf, also kein Abo oder sonstiges. Also trag dich gerne in die Warteliste ein, wenn du da die ganzen Infos haben willst. Alles klar, jetzt gehen wir einen Schritt weiter. Und zwar hast du sicher schon mal gehört, dass Leute zwischen den Akkorden irgendwelche coolen Übergänge spielen. Und ich nenne das Ganze Bassläufe, also quasi Melodien in den Bässen. Sag mal, der Gurt knarzt zu furchtbar, sorry. Melodien in den Bässen, die auf den nächsten oder auf den nächsten Akkord quasi hinführen. Zum Beispiel, ich mach mal. Das da. Und das eignet sich immer sehr gut, wenn eine Akkordfolge zu Ende ist, beziehungsweise wenn ein Formteil zu Ende ist. Also ich würde das jetzt nicht immer spielen, sondern angenommen, wir haben jetzt 4-mal diese Akkordfolge. Ja. Zweimal. Dreimal. Und jetzt kommt das 4. Mal. Achtung. Also diese Bassläufe sind total cool. Und in den meisten Fällen ist es total simpel, und zwar kannst du einfach die Tonleiter nehmen und versuchen in Tonleiterschritten nach unten zu spielen. Also wir sind jetzt hier in G-Dur, ja, und ich spiele als letzten Akkord ein D. Und jetzt spiele ich vom D die G-Dur-Tonleiter abwärts. Das ist D, C, B, A, G. Und dann ergibt sich dieses. Ich spiele einmal noch den D-Akkord danach an. Ja, und das ist jetzt nur ein Beispiel. Du kannst natürlich ja irgendwas nehmen, aber diese Bassdurchgänge machen es so richtig interessant und zusätzlich mit der Trennung in Bass, betonte Schläge und höhere Saiten kriegt das Ganze eine Mehrdimensionalität, die sich total abhebt vom typischen Lagerfeuergespiele. Und ich meine es überhaupt nicht negativ, aber ich weiß eben, dass es vielen Gitarristen so geht, dass sie sagen, boah, bei mir klingt alles immer gleich, kann ich nicht irgendwie Sachen machen, um das aufzupeppen. Gut, ich mache mal so einen Durchgang. Ich baue ein bisschen andere Sachen mit ein.
kann ich jetzt mit mehreren kleinen Tricks, die ich da so auf Lager habe, aus einer einfachen Begleitung was ganz Dynamisches machen. Okay, wenn dir dieses Video gefallen hat und vor allem das mit den Bassdurchgängen, dann kann ich dir das Video hier empfehlen. Da erkläre ich das Prinzip der Bassdurchgänge ein bisschen genauer. Und wenn du sagst, hey, ich habe voll Bock, meine Begleitungen wirklich interessanter zu gestalten, dann schau dir unbedingt den Begleitfuchs-Kurs an. Ich glaube, der wird richtig gut und sehr hilfreich sein. Gut, dann vielen Dank fürs Zuschauen. Ich freue mich über einen Daumen nach oben und einen netten Kommentar und sage bis nächsten Freitag.